Hey Jamie, auch ich ziehe meinen Hut vor dir. Es war mir eine Ehre, die letzten drei Jahre mit dir zusammen zu spielen. Du warst einer der professionellsten Spieler, die ich je kennengelernt habe. Ich habe mir sehr viel von dir abgeschaut und gelernt. Noch heute muss ich bei einem Cookie immer an dich denken, nur stehe ich für einen nicht mitten in der Nacht auf. Ich wünsche dir auf deinem weiteren Lebensweg noch viel Erfolg und freue mich schon, bis wir uns wiedersehen. Dein G.